Plattenfundament bauen steht also an. Ein Fundament mit Randsteinen und Terrassenplatten. Perfekt für Kleines und Leichtes. Das ist gar nicht so ohne. 2 Tage solltest du einplanen. Je nach Größe deines Fundaments kriegst du das alleine hin. Mit dem Helfer bist du aber schneller. Erstmal musst du dein Vorhaben planen. Dann schaffst du den Untergrund, setzt die Randsteine und verfüllst das Ganze. Darauf werden die Terrassenplatten verlegt, zum Schluss noch Fugensand. Das brauchst du dafür. Randsteine und Terrassenplatten, Schotter, Trockenbeton und Pflastersplitt. Was du sonst noch brauchst, steht in unserer Material- und Werkzeugliste. Einfach runterladen, bevor du loslegst. Also, wo kommt dein Fundament hin? Beachte Grundstücksgrenzen und praktische Aspekte, wie zum Beispiel den Sonnenverlauf. Wie groß das Fundament werden muss, hängt natürlich davon ab, was drauf soll. Und dafür brauchst du vielleicht eine Baugenehmigung. Klär das ab. Alles besorgt und genehmigt? Dann gleich mal die Fläche ausmessen und abstecken. Gib ringsum noch 20 cm Arbeitsraum dazu. Spann das Ganze mit einer Schnur ab. Achte auf den rechten Winkel. Da hilft dir zum Beispiel ein Maurerwinkel. Miss zur Sicherheit noch die Diagonalen aus. Wenn die gleich lang sind, dann passt's. Einmal mit Markierungsspray entlang der Schnüre. Dann können die gleich wieder weg. Überprüf noch, ob dein Boden ein Gefälle hat. Einfach eine Richtlatte am höchsten Punkt ansetzen, ins Wasser bringen und in jeder Ecke den Abstand zum Boden messen. Der größte gemessene Höhenunterschied ist ausschlaggebend für die Höhe deiner Randsteine. Heb jetzt die gesamte Grundfläche aus. Die Randsteine werden auf eine 10 cm hohe Schotterschicht gesetzt. Dein Fundamentgraben muss also so tief sein, dass die Randsteine später an der Bergseite etwas über das Bodenniveau herausragen. Dürften hier ca. 20 cm sein. Je nach Erdbeschaffenheit lohnt sich das Mieten eines Minibaggers. Überprüf, ob deine ausgehobene Fläche auch im Wasser ist. Als nächstes gehst du mit der Rüttelplatte drüber. Die verdichtet den Boden, sodass später nichts absinkt. Jetzt kommt eine Schicht Schotter rein. Knapp 10 cm. Gut verteilen. Und auch hier rüttelst du wieder drüber. Spann deine Schnüre wieder. Genau mit den Maßen, die dein Fundament haben soll. Die Schnüre bringst du auf die Höhe, auf der nachher deine Randsteine abschließen sollen. Rechten Winkel beachten und die Diagonalen nochmal nachmessen. Sicher ist sicher. Dann schon mal Trockenbeton für die Randsteine anmischen. Erdfeucht. Mischverhältnis steht auf der Packung. Lieber erstmal mit weniger Wasser arbeiten. Bring den Beton auf die Schotterschicht auf, da wo die Randsteine hin sollen. Gleich ein bisschen mehr, der Stein sinkt eh noch ein. Verteil den Beton gleichmäßig. Es ist soweit. Der erste Randstein. Bring ihn mit dem Gummihammer in Position, auf Höhe der Schnur, die ja deine Oberkante angibt. Überprüf, ob dein Stein im Wasser und im Lot ist. Damit der Randstein auf ewig gut sitzt, schaffst du innen und außen noch Betonkeile. Masse dran und auf mindestens 1/3 der Steinhöhe schräg abziehen. So geht's jetzt mit allen Randsteinen weiter. Setz die nie zu eng aneinander. Immer etwas Fugenabstand lassen. Einklopfen, ausrichten, Betonkeil machen. So geht's rundrum.
An der Ecke bündig sitzen. Wahrscheinlich musst du auch Steine kürzen. Einfach Maß nehmen und mit dem Winkelschleifer zuschneiden. Dann genauso setzen wie bisher. Und überprüf auch immer die ganze Flucht. Ein Tag Pause für dich. Trockenzeit für den Beton. Weiter geht's mit dem Innenleben. Da bringst du nochmal Schotter ein. Wie viel hängt von der Höhe deiner Platten ab, die später oben drauf kommen. Unter die kommt noch eine 5 cm dicke Schicht Split. Beide Maße ziehst du von der Höhe deiner Randsteine ab. Bis dahin muss deine Schotterschicht gehen. Bei uns sind das 9 cm. Mach am Anfang ein bisschen mehr drauf. Beim Verdichten gehen knapp 10% wieder flöten. Kleiner Kniff für die Mitte, leg die Richtlatte diagonal auf die Randsteine. Dann kannst du die Höhe ohne Probleme prüfen. Je nach Höhe deiner Schotterschicht musst du lagenweise verdichten. Der Rüttler schafft nur eine Schicht von 10 cm auf einmal. Als nächstes kommt eine Schicht Pflastersplit, 5 cm dick. So bleiben noch 4 cm übrig. So stark sind die Terrassenplatten und alles landet auf gleicher Höhe. Verteil den Split gleichmäßig auf der ganzen Fläche. Damit's eben wird, baust du dir aus zwei Richtlatten eine Abziehlehre. Höhe auf die kürzere Latte übertragen und auf einer längeren mit Schraubzwingen befestigen. Damit ziehst du dein Splitbett ab. Du könntest natürlich auch ein zugeschnittenes T-Profil verwenden. Wenn noch kleine Löcher bleiben, einfach etwas Split nachlegen. Und schon kannst du die Terrassenplatten verlegen. Rechne dir vorher durch, ob die Zuschnitte am Ende nicht zu klein werden. Wenn ja, musst du die erste Reihe etwas kürzen. Unter den Platten darf kein Hohlraum sein. Deshalb alle einklopfen. Halte am Rand und zwischen den Platten einen Fugenabstand von 5 mm ein. Die Platten dürfen nicht knirsch verlegt werden. Immer wieder prüfen, ob auch alles im Wasser ist. Zuschneiden kannst du die Platten mit einem Winkelschleifer. Maß nehmen, an die 5 mm Fugenabstand auf beiden Seiten denken. Anzeichnen und durch. Wieder einklopfen und prüfen, ob alles im Wasser ist. Fast fertig. Nur noch die Feinarbeit. Du kehrst Fugensand ein, grob auf der Fläche verteilen. Immer schräg fegen, damit du den Sand nicht gleich wieder auskehrst. Das machst du heute und in 2-3 Tagen nochmal. Der Sand rieselt nämlich noch nach. So, Feierabend. Na, immer noch da? Dann lad dir doch die Material- und Werkzeugliste und los geht's mit deinem Plattenfundament. Immer noch nicht genug? Abonnier Hornbach und verpass kein Projekt mehr mit der Hornbach Meisterschmiede.